Ich geh jetzt auf die Kirchweih und komm erst am Abend zurück. Die Gans ist im Rohr und muss in circa 2 Stunden raus. Ab und zu das Fett abschöpfen und übergießen. Aber nicht mit einem Bier, so wie letztes Jahr. Eine Gans ist kein Schweinsbraten, haben wir uns. Ist schon recht, Minna. Was leg ich da auf den Tisch? Ist schon gut. Dann ist ja gut. So, Chef, ich geh jetzt noch auf den Kirta. Viech ist soweit versorgt. Lisa wird bis Mittwoch nicht kommen. Aber man weiß ja nie. Diesmal kommst du aber nicht so spät zurück. Du, das kann ich dir nicht versprechen. Wie sagt man so schön? Ein guter Kirta, der geht bis Irta, und bleibst nachher picker, na, dauert er halt bis Micker. Was wird das? Ohne Brillen schau ich halt einfach besser aus. Ja, aber sehen tust nix. Das ist doch vollkommen wurscht bei die Weiber. Grüß Gott beinand. Hagel, Donnerwetter, Kreuzdiwwi Domini ist dieser Gemeinheit. Um die Erd hau ich dem Bazi das einmal die Rippen krachen. Kreuzbirnbaum, Hollerstein. Ja, das ist ein Empfang. Dabei wollte ich dich fragen, ob du mitkommen magst. Zuschauen beim Kirtatanz. Sag einmal, Leitner, du warst doch letzten Sonntag mit dabei, wo ich beim Preisstemmer den ersten Preis gewonnen hab. Stimmt's oder hab ich recht? Ja, schon. Aus 20 Ortschaften waren die Stärksten beieinander. Und du hast alle wieder an die Wand gerockt. Souverän. Genau so ist's. 20 Gegner. Und jetzt schreibt mir der Vorrücker, dass ein gewisser Dambacher von Reit vor ihm behauptet hätt, ich kann gar nicht stemmen. Stemmen kann doch er, der Dambacher. Und da müssen sie mir erst vormachen, damit ich's lern. Ha! Zu dem Zweck, wo ich herkomme. Oha. Ich war gar kein Stemmer, nicht grad ein Stesser, ein Schupfer. Dem geb ich gleich einen Schupfer Stesser. Kreuzdiwwi Domini, wieder mit der Donner. Ja, drauf, los, kommen. Entweder tu ich mit ihm wettstemmen, oder ich zeig ihm an, wegen Eheabschneidung. Ja, wenn du das tust, dann bist du unser ganzer Stolz. Der Stärkste weit und breit. Himmel, Schimmel, jetzt krieg ich erst eine Wut. Kreuzertaxel, Element. Also noch ein Brief, von wem ist denn der? Das ist mir wurscht, das interessiert mich halt nicht. Von Groß Traunsee, da kenn ich aber keinen. Der ist ja auch für mich. Für dich. Ja. Jesus, Maria und Josef. Was? Der ist ja von der Rosel. Rosel? Was für Rosel? Du, Weiberfeind, kriegst Briefe von einer Rosel. Ich bin doch kein Weiberfeind. Wenn einer wie du bald 38 Jahre alt ist und immer noch ledig rumläuft, dann ist er ein Weiberfeind. Nachher bist du ein Doppelweiberfeind. Nein, ich hab einfach gar keine Zeit mehr für das Schie da. Hau das, Kinder, du hast die bei die Weiberleute nicht. Ja. Magst du? Magst du nicht? Okay, sollst vielleicht sagen: Martin, bin irrsinnig in dich verschossen. In 3 Wochen ist Hochzeit, das Aufgebot ist schon bestellt. Oder sollst du vielleicht gar verführen, es wird Eva und Adam im Paradies. Da laufst doch du doch davon. Und zwar weit weg, das darfst du mir glauben. Die da hätt ich beinahe mal geheiratet. Ja, ich war damals 18 und sie war 26. Gott sei Dank hat sie mich da nicht genommen, die Berger Rosl. Berger Rosl? Oh, was ist? Was schaust du denn so? Nix. Kann das sein, dass da was war, von dem ich nix weiß, hä? Na ja, damals hätt ich beinah mein Leben für sie gegeben. Oha, starke Worte. Von mir darfst du sowas nicht hören. Ja, und was war? Nix war. Auf einmal war sie halt nimmer da. Und dann hat sie einen gewissen Kappihofer geheiratet. Soll sich übrigens zu einer recht energischen ausgewachsen haben. Aber trotzdem, die kann jetzt, warte einmal, 46 wird sie sein. Ich bin bald höchstens 50. Aber was rechne ich? Sie ist ja vergeben. Was schreibst du überhaupt, hä? Leitner, lies mir das einmal vor. Lieber Martin, im Anfang meines Schreibens grüße ich dich und teile dir mit, dass ich seit 2 Jahren eine Witwe bin. Ja, das ist gut. Da kann ich ja mein Glück bei ihr versuchen. Und mein Gut verkauft habe. Mein Seliger hat viele Jahre gekränkelt und wenn ich mich wieder verheirate, dann nehme ich mir nur einen gesunden und starken Mann. Geld braucht er gar keines zu haben. Die Hauptsache ist mir nur die Gesundheit. Ich will endlich nicht mehr alles allein arbeiten müssen und außerdem noch eine Krankenpflegerin sein. Jetzt kommt für mich die Hauptsache. Lies weiter. Vor einem Jahr hab ich dich in einem Wettkampf gesehen und muss sagen, Respekt. Deshalb kann ich dir heute mit frohem Gewissen sagen, lieber Martin, den Heiratsantrag, den du mir vor 20 Jahren gemacht hast, den nehme ich heute an. Damals warst du mir zu jung. Ja, und jetzt ist sie mir zu alt. Ich habe alle Zelte abgebrochen und bin auf dem Wege zu dir. Am Sonntag komme ich mit dem 1-Uhr-Zug und dann bestellen wir das Aufgebot. Es grüßt dich deine Base Rosl Kappelhofer, geborene Berger Rosl. Die kommt! Die kommt! Die kommt aber nur, weil sie dich heiraten will. Ja, da wird nix draus. Da bitte einfach so zusammen heiraten. Was sagst du da? Sagen, ich? Spinnst du? So was sagt man einer Frau doch nicht einfach ins Gesicht. Und wenn sie recht, wie hast du gesagt, energisch ist, schon gleich gar nicht. Nein, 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 ich erfind eine Ausrede. Ich sag ganz einfach, mein Hof ist voller Hypotheken und ich hab Schulden über Schulden. Aus. Ja, das stört sie aber nicht. Sie schreibt ja, sie schaut nicht aufs Geld. Hauptsache, ihr zweiter Mann ist gesund und stark. Ja, wunderbar. Ja, da bin ich ja verloren. Boah. Halt! Was? Ich hab's. Du darfst einfach nicht gesund und stark ausschauen. Die hat dich jetzt schon ein Jahr nicht gesehen. Wenn du ausschaust, das ist, wie wenn du schon 80 Jahre alt warst, vor lauter Wehdarm und Wackeln im Kopf. Wir sagen, du hast dich zu Schanden geschämt und dann bist du sie wieder los und ich pflück sie nach wie eine reife Birn. Wann schreibt sie, dass sie kommt? Sonntag. Das ist ja heut! Was? Maria und Josef, wenn die mit dem 1-Uhr-Zug kommt, dann ist ja das schon im Ort. Jetzt ist ja schon 1:30, du, die kann ja jeden Moment kommen. Da kommt schon so ein Weiberleid. Ja, fei, grad das muss die Rosl sein. Komm schnell, tu dich verwandeln. Ja, ja, aber wie denn? Aber wie denn? Was haben wir denn da? Was ist denn das da? Also, Martin. Okay. Ja. Hinsetzen. Hinsetzen. Zurücklehnen. Zurücklehnen. So, was haben wir denn da? Was ist denn das? Eine Unterhosen. Unterhose. Unterhosen. Ja, nicht für den Arsch, um den Hals rum. So. Da. Hocker. Hocker. Tuch. Tuch. So, was haben wir denn da noch? Die Brille. Jawohl. Eine Brille. Brille. Um Gottes willen. Und da eine Haum. Haum? So. Jawohl. Kopfwackeln. Kopfwackeln? Händezittern. Händezittern. Husten. Huckel. Huckel. Schlecht hören dust, ah? Ah, was? Da. Ja, schau her da. Was? Ja. Jetzt schaut aus wie ein altes Schaukelpferd, das Influenza hat. Was sagst? Und den Rheismatischen darfst nicht vergessen, das haben die Weiberleut am allerwenigsten gern bei einem Mannsbild. Alle guten Geister sind schon da. Herein! Herein! Ja, grüß Gott. Ich hab schon gemeint, der ganze Hof ist ausgestorben, es war alles beim Kirtatanz. Ja, freilich. Wir müssen da durch, da hab ich den Schlüssel verloren, da kommen wir nicht rein. So. Ja. Aha. Ja. Du kommst mir so bekannt vor. Bist du nicht die Berger Rosl? Die bin ich, allerdings verwitwete Kappihofer. Aha. Wer bist nachher du? Ich bin der Leitner Michi. Kennst mich nimmer? Schön, dass man dich wieder einmal sieht. Der Leitner. Der Leitner Michi. Aha. Ja, genau, der bin ich. Jetzt hätt ich dich beinah nimmer kennt, gell? Ja. Eine besondere Erscheinung warst du eh nie und in 20 Jahren wird man auch nicht jünger. Aha, ja. Du, aber eigentlich wollt ich zum Adam Bauern. Wo ist er denn, ha? Ja. Der Martin. Oh, ich freu mich schon so. Lebfrischer Bub, wie das einmal war. Grüß Gott. Martin! Da schau einmal, wer da ist! Kannst dich noch erinnern an die Rosl? Ja, er hört ein bissl schlecht, da muss man recht schreien mit ihm. Ha? Was sagst denn zur Rosl? Grüß dich Gott, Rosl, die Rosl ist da. Freut mich, dass du gekommen bist und ich bin ja mit allem einverstanden, was du geschrieben hast, gell? Ja. Mein Gott, der arme Kerl, wie ihm die Händ zittern, ha? Wie geht's dir denn? Ha? Ha, was? Wie es dir geht? Ja, heut hab ich meinen guten Tag, ja. Heut geht's mir recht gut, aber manchmal, da braucht es schon Pflege. Und drum ist es am besten, wenn wir recht bald heiraten. Ja, wer hätt jetzt gedacht, dass dir so gut geht? Das soll der Martin sein. Der ist ja um Jahre gealtert. Mei, ich hab vielleicht ein bissl schnell gelebt. Ja, was fehlt ihm denn? Die Gesundheit, Rosl, sonst nix. Nur die Gesundheit. Ich kannt woanen. Weinen könnt ich vor lauter Glück, dass ich dich so wiedersehe. Ja, woan nur. Das erleichtert. Vor ihm brauchst dich nicht genieren. Er sieht da schon ein bissl schlecht. Aber das macht alles nix, wenn er nur das Rheismatische nicht so hat. Ich muss ihn oft ins Bett niwwertragen. Manche Tage hat's ihn ganz sakrisch. Ich hab mir das alles ganz anders vorgestellt. Ist er blöder? Das nicht grad, aber wie gesagt, nimmer ganz geistesfrisch. Morgen gehen wir aufs Amt, gell? Ich kann's ja schon gar nicht mehr erwarten. Ja, freilich. Ja. Meinst, dass die offen haben, so an einem Montag? Ja, freilich, freilich, ja, ja. Aber das muss ich dir sagen, Rosl. Du hast dich auch verändert. Aber so ganz zu deinem Vorteil. Ja, aber geh, 20 Jahre kann man sich doch nicht zu seinem Vorteil verändern und ein Weibsbild schon gleich gar nicht. Du schon. Du bist doch viel schöner geworden. So schön rund. Der Balkon im ersten Stockwerk. Apropos Balkon, du, sag einmal, wo schlafen wir heut Nacht? Das Everl kommt jeden Moment mit unsere Sachen, weißt, ich hab mir gedacht, ich bring schon mal alles mit, wenn ich eh da einziehe. Wer ist das Everl? Mein Patenkind. Ein ganz ein braves Dirndl. Geld hat's keins, aber einen Haufen gute Eigenschaften. Weißt, demnächst fahr ich mit ihr zum Eberstaller in die Stadt. Der hat drei Buben. Wird schon einer passen zum Heiraten. Aha. Sie hat ja sonst auch keine Zukunft, das Dirndl. Ja, ja, ja. Grüß Gott. Rosemann, wo sollen die Koffer hinstehen? Da drüben stellst du es dabei hin, bis wir wissen, wo unser Schlafplatz ist. Gut. Ein sauberes Patenkind hast, Rosl. Grüß dich, Everl. Ich bin der Leitner. Hast sicher schon was von mir gehört? Na, aber umso mehr vom Adam Bauern, vom Martin, auf den bin ich schon ganz neugierig. Ja. Dann schau dir'n an, da hockt er. Jesus. Der Eigwickelte da is. Das is ja net möglich. Doch. Ja, ja, man möcht's nicht für möglich halten, gell? Ja, ja, ja. Grüß di, Martin, Vetter. Mi kennst net, gell, aber i kenn di dafür umso besser. Was, du kennst? Wieso, woher? Bloß durch d'Roselmamm, was so verzählt hat. Ach so, ja, ja, genau. Ja, mei, bist krank, wo fehlt's dir denn? Überall. Aber dann musst ja ganz schnell wieder gesund werden, oder, Rosel? Aber ganz schnell. Vorsicht, er hat die Gicht gleich unter der Haut, das tut ihm weh. Ma, i kann nimmer hinschauen. I muss mir jetzt die Musik a bissel anschauen, weil sonst zerreißt's mir's Herz. Geh nur, Tant, i kümmer mich. Dankeschön. Everl, magst du nicht aa lieber die Musik anhören? Geh, man kann doch so einen kranken Menschen nicht allein lassen. Du, mein armer Martin, Vetter. Werst schon wieder gesund werden, gell? D'Roselmamm pflegt di, werst sehen. Die is in der Übung. Tu ihn nicht so strapazieren, sonst wird er noch elendiger. Ja. Wenn er nur wieder werd, der Martin. Ja. Sonst kann er ja gar kein rechter Hochzeiter sein und seiner Frau die Hand gar nicht reichen. Martin, nimm die Händ lieber unter die Decken, du verkühlst dich. Geh, es is doch so warm da herin. Überhaupt, zu was is er denn gar so eipackelt? Der muss ja schwitzen. Die Haum, die bleibt drum. Nein, nein, was fällt dir denn ein, Everl? Das hat ihm der Doktor verschrieben, das muss er immer umhaben. Aber den Maulkorb kann er doch runternehmen. Nein, nein, das ist doch wegen dem Ohrensausen und wegen dem Zahnweh. Ja? Zahnweh hast du auch. Aber er hat doch so schöne Zähne, einen ganzen Mund voll. Kann man auch. Ja. Das ist nur äußerlich. Er kriegt erst die Weisheitszähne, die tun ihm weh. Ja. So spät? Ja, oft um 11 bei der Nacht. Na, wieso so spät gekriegt, mein ich. Ja, früher hat er's halt nicht braucht. Jesus, der Mann braucht einen Hustentee. Ja. Wart, Vetter, ich koch dir einen Eibistee, der hilft gleich. Traust. Ich werd schon alles finden in der Küche. Ja, ja, genau. Das halt ich nicht aus. Alle zwei nicht. Oh, den Dragoner nicht und den Klebhonig nicht. Oh, ich bin ja schon ganz schief und du zwei siehst mir auch, das sag ich dir. Auf den Eibistee wirst du noch heißer werden. Ja, den saufst du. Außerdem war das eine glänzende Idee von dir. Jetzt bleibt die Rosel da und ich kann meiner Lebtag die wehleidigen Deppen spielen da. Ja, dann entpupp dich halt wieder und heirat die Rosel. Aber mich hast dann am Gewissen. Jawohl, ich geh dann ins Kloster. Das sind ja ganz neue Töne. Gefällt's dir da so, ha? Aber du hast recht. Zu was versteck ich mich denn, ha? Das ist ja unmännlich. Ich sag der Rosel ganz einfach, dass ich nicht heirat und aus die Maus. Braucht doch keine Angst vor so einer zu haben. Ich bin doch kein Feigling nicht, oder? Leute, schnell, Hilfe! Leute, schnell! Wir waren jetzt grad bloß keine Angst haben vor der Rosel, weil du bist ja kein Feigling nicht. Na, wart nur, du Bazi, bis ich wieder gesund bin, da bist du, das sag ich dir, grad wie beim Polarstern nochmal rein. Ah, Luft, Luft, ja. Ja, was hat er denn? Geht's ihm schlechter? Ja, ja, jetzt geht's mir schon wieder viel schlechter. Das kenn ich. Das war bei meinem Seligen kurz vor seinem Tod auch so. Aber ich hab ein paar ganz gute Mittel. Die hab ich alle an meinem Mann ausprobiert. Lauter Sympathiemittel. Die werden am Martin gut tun. Haben bloß nichts genutzt bei meinem Alten. Da wird ja jeder wieder gesund. Jetzt schau einmal her. Ja. Um die Schultern legen wir ihm ein Katzenfell. Ein Katzenfell. Brust tun wir alle Tag einreiben mit Schweineschmalz. Ja. Um den Hals kommt ein Leiwandsackerl mit Knoblauchwurzen. Okay. Auf den Bauch ein Umschlag mit Brennnessel-Absud. Jeden Tag ein Fußbad in Ochsengalle und alle 5 Minuten mit Buttermilch gurgeln. Richtige Sympathiemittel. Was? Richtige Sympathiemittel. Ja. Ja, da werd ma ja schon freiwillig wieder gesund, gell? Ganz gut is a noch alle Woch a Vollbad in Erdäpfelwasser und a kalte Abreibung mit Brennspiritus. Ja. Aber wo is jetzt? Aber fest einreiben, bis er ganz verdunst is. Da werd's am Martin glei leichter werden. Gell, Martin? Wo is er? Er is verdunst. Ja, da muss ich ja glei noch. Na, er bleibt da. Er is gern einmal ganz gern alloa. Aha. Mei, wie aus so einem lebfrischen Menschen so a Jammerfigur werden hat kennen. Du, vor einem Jahr hab ich ihn noch im Brittling drüben beim Gaustemmer gesehen. Und jetzt so schnell. Ja, schnell is gange. So gschwind hast gar net schauen können. Ja, von was hat er's denn? Ja, vom Stemmen. Wie? Na, ganz einfach. Er lässt seinen rechten Bizeps in einem 100-Kilometer-Tempo auf sich schnallen, verkneift sich die Milzmuskeln, hängt sich das Kreuz aus. Jesus, na, Jesus, na. Verbirgt sich mit einem Ruck alle 32 Rippen. Ja, um Gottes Willen. Und verstaucht sich das Zwerchfell. Das auch noch. Da wär aber ganz schön zum tun, bis das alles wieder in Ordnung kommt. Du willst ihn also tatsächlich heiraten? Ja, was glaubst denn du? Wenn ich mir mal was vorgenommen hab, dann bleibt's auch dabei. Mit deiner liebevollen Pflege werd er sich in 20 bis 30 Jahren schon erholt haben. Lach du nur. Dabei wollt ich endlich einmal einen Gesunden. Ja, aber wahrscheinlich kriegt man in meinem Alter halt nix anderes mehr. Weißt, einen, mit dem man auch mal richtig grob sein kann. Einen Robusten, einen Starken, der das auch aushält. Das Grobsei? Ja, ich sehn mich schon danach, einen beim Schopf zu packen, hin und her zu beidle, ihm einen hineinzuboxen, ohne dass er gleich Aua schreit. Und wenn der Mann zurückboxt? Ja, umso besser. So einen Puffer halt ich schon aus, aus Liebe sogar zwei. Ja, da is was dran an so einem Liebestatscherl. In meiner zweiten Ehe muss zugehen wie bei die Ringkämpfer. Auf den Tisch muss gehaut werden, dass die Teller hupfen. Lustig hin und her geschrien muss werden, dass Fenster scheppern. Ein Leben mag ich im Haus haben. Das klingt schön. Net auf Zehespitzen um mein Mo schleichen, weil immer jeder Laut weh tut. Na, mit Holzschuh möcht ich die aufstampfen können. Und ein Gsechts- und Speckknädel muss er mögen, net bloß Eiweiß. Ein Grieß muss. Ja, dafür kann er von mir aus auch dreimal in der Woche ins Wirtshaus gehen. Mit einem Wort: Ich möcht einen Mo. Einen echten. Net bloß einen, der ausschaut wie ein Mo oder krankelt. Recht hast! Ein Mo muss ein Mo sein! Ein Mo, der sich traut, dass er ein Mo is! Ein Mo voller Kraft und Saft und Courage, vom Fuß bis in die Kopfspitzen! Ja, na. Das Haxerl bloß, ne? Sei mir net bös, gell? Na, ich bin dir net bös. Es is bloß das erste Mal, dass ich von einem Mo einen Fußtritt krieg. Direkt gut getan hat er mir. Ach so? Ja, und eine Stimm hast wie ein Brüllaff. Wenn ich losleg, na scheppern Fenster und Türen. Ja, hast halt eine gesunde Brust, gell? Die hab ich. Gesund, warum? Der Kasten halt was aus. Wenn ich eine zur Brust an die Brust nemm, der grad die Rippen. Du Aufschneider, da wer ich dei Frau schon fragen, ob das alles wahr is. Ich hab aber keine. Ach so? Aber vielleicht, man kann net wissen, die Richtige is am Moment gar nimmer weit weg von mir. Freilich kann man nix wissen. Aber vielleicht verlierst im rechten Moment ja doch die Courage, weil gar so schneidig schaust jetzt du net aus. Das Äußere täuscht. Du schaust aus wie ein Christbaumengerl, dabei bist du so eine Wildkatz. Ja, sag einmal, hast du derbe Bratzen, ha? Da is der Eibestee für den Martin, Vetter. Wo is er denn hin? Drüben. Aber pass auf, dass ihm sei ausgehängte Milz und sei verstauchte Leber net weh tun. Kreuzerdaxeln, so ein Weibsbild und ich krieg's net. Aha, ja gut. Dann fangen wir gleich an. Wo ich hintritt, da wächst kein Gras mehr. Gottes Willen, was willst du von mir? Ja, was woll ich? Frag mich mal. Bin ich neugierig. Um Gnade möcht ich dich winseln sehen. Na, hast du sowas schon mal gesehen? Ja. Und jetzt die dein. Dir zahl ich gar nix. Ich weiß gar nicht, was die Leute mit dir für einen Zirkus machen. Du bist ja ein Christball ohne Muskeln und jede Courage. Direkt feig bist du. Ja, lass mich in Frieden. Ich lass dich erst in Ruhe, wenn du öffentlich erklärt hast, dass du vom Ringen und vom Stemmen keine Ahnung hast. Und dass du gegen mich ein Garnemens bist. So wie der Dambacher heißt. Du bist der Dambacher. Jetzt scheißt du in die Hosen, oder? Der Dambacher. Was gibt's denn da zum Lachen? Dass ich dich grad so umblas, dazu lachst du auch noch. Ja, da muss ich lachen, weil ich bin nicht der Martin. Nicht der Martin? Wer denn dann? Ja, der Leitner. Der Michi Leitner. Aber trotzdem ich kein Stemmer bin, kann's dir doch einmal passieren, dass ich dir eine runterhau. Eine, die wo nicht für schlecht Eltern ist. Jetzt komm ich mir grad vor wie der Bulldog. Wow! Ich war ein Zwergpinscher-Oberheld. Wie du dir vorkommst, ist mir wurscht. Aber der Martin ist gegen die ein Elefant, mein Lieber. Der hat Muskeln, da sind die deinigen dagegen grad wie zwei Faschingskrapfen. Was? Glaub ich nicht. Der drückt die mit dem kleinen Finger an die Wand. Glaub ich nicht. Wenn er bloß einen Ellenbogen hebt, dann liegst du schon draußen am Misthaufen. Glaub ich nicht. Gegen die ist er der Riese Goliath. Er ist unüberwindlich. Stärkste, was man sich überhaupt vorstellen kann. Wennst ihn bloß siehst, da rennst vor Angst davon. Ja, und wo ist er dann? Der starke Büffel, der unüberwindliche Riese, der allerstärkste, angeblich beste Stemmer, der Adambauer Martin, der jetzt da und heit auf Leben und Tod von mir herausgefordert wird, vom Giganten Karl Dambacher! Dambacher. Erzählst mir was von einem Riesen, von einem Büffel? Das Einzige, was bei euch umeinander krabbelt, ist ein schwindsüchtiges altes Zwetschgenmandel. Gibt's im Moment gar nicht, den starken Martin. Ja, kommt gleich, wirst schon sehen. Aber ein bissel schneller wie sonst. Ja, der ist grad draußen beim kranken Vetter. Unser armer Kranker ist ganz erschöpft im Kammerl und will keinen sehen. Wir sollen auf den Kirtadanz nübergehen, sagt er. Und? Alles gesehen? Nein. Ich tät schon gern noch ein bissel mehr sehen. Schau, dass du weiterkommst mit deiner Schneckerlfrisur, du Haringsbändiger. Was willst du denn überhaupt da? Das sag ich am Adambauer schon selber. Das geht dich gar nix an. Und wie mir das was angeht? Was willst du von ihm? Ja, was will ich von ihm? Schuldig war er mir was. Also gut. Wie viel? Wie viel? Kein Geld. Ja, was denn sonst? Eine Erklärung, eine Aufklärung. Aufklärung? Everl, du gehst auf den Tanzboden, ich bleib da. Grüezi, Mutzi, Himmel, Sakrament! Misch dich nicht in Sachen ein, die wo dich nix angehen. Weiber sind dazu da, dass sie uns Männer das Leben versüßen, aber nicht um es zu versauen mit ihrer ewigen Fragerei und Dreimischerei, sonst gibt's blaue Flecken, haben wir uns verstanden? Was geht tanzen? Ah! Schauen wir mal, wo der Martin bleibt. Martin? Geht's deinem armen, kranken Vetter schon besser, Martin? Er kommt gleich. Was? Wer ruft mich? Dambacher, Adambauer, Adambauer, Dambacher. Grüß dich, Dambacher. Ich wollt dich schon lange mal kennenlernen. Ah geh. Ja, weil was man von dir so hört, klingt, sagen wir's mal ganz direkt, ein wenig unwahrscheinlich. Ah geh. Ja, weil 100 Kilo mit einer Hand frei stemmen, da muss ein Schwindel dabei sein. Ah geh. Wennst des net glaubst, dann mach ich dir halt vor, wie man mit einer Hand 100 Kilo stemmt und mit der anderen ein Dutzend Rippen zerdrückt. Meinst, ich hab des net mitgekriegt, dass du jedem verzeihst? Ich war kein Stemmer net. Dir stemm ich gleich neun Rippen da. Ja, gut, des mit die Rippen kennen wir gleich aus. Jesus, was jetzt am Bravo? Fällt der ganze Atem auf zum Auseinander, okay? Mensch, mach dich sportlich. Du gehst da hin und du da hin. Ja, die Rippen zerbrich ich ihm. Aus dem Weg, Leute. Nix da, Dambacher, da schau, was der Martin alles hat. Ah, Dambacher. Sag einmal her, was ich da hab, ha? Des heb ich mit dem Daumen und mit dem Zeigefinger. Des bissel, des schupf ich über die Achsel und di dazu. Du Waschlappen, schneid doch net so auf, wenn ich di bloß anblas, dann gehst schon in die Knie. Geh, du Lolli, du aufblasener Hühnerschorsch, du. Jetzt Fairplay, meine Herren! Jetzt nimmt er! Wie heißt du mit Vornamen? Ich? Karl! Karl der Großsporige! Dambacher, weg da! Ja, was sagst? Elegant, ha? Ja! Was denn, ein bissel was Schweres, ha? Ja! Und jetzt der zukünftige und gegenwärtige Champignon Goliath Adam Bauer! Druckt der Mensch einen Schnaufer aus bei zweimal 50 Kilo. Aber jetzt pass auf, Burli, jetzt werden dir die Augen übergehen. Jetzt stemm ich 100. Martin, dein Vetter hat gerufen in der Kammer. Was? Dein Vetter in der Kammer drüben. Dein Herrschaft Fein von links. Fein von links, was auch immer es ruft. Was? Fein von links, was ist denn das? Fein von links, das ist so und so und so. Sag einmal, weißt du nicht, was ein Fein von links ist, hä? Also bestimmt so ein Ding, so ein Hilfsmittel, mit dem man mehr kriegt, oder? Ist mir nicht verboten, dass man so Dings hat. Ja, und wo hat er das her? Na, los, raus mit der Sprache, wenn der andere so was nimmt, ist's nur recht und billig, dass ich das auch krieg. Also. Das hat er, das hat er. Hä? Auf dem Kirta gibt's einen mit drei Knöpfen. Der verkauft die. Ja, wennst die schickst, na, erwischt noch. Ja, und du gehst mit? Ja, auf geht's. Ich wollt grad nur mal nach dem Kranken schauen. Da bleib, das geht ja schlechter. Wenn's ihm schlecht geht, muss ich erst recht zu ihm. Also, was ist jetzt? Ich brauch das Fein von links. Auf geht's. Fein von links? Wo kommen dann Sie her? Ich wollt eigentlich nur mal nach dem Adam Bauern schauen. Ah, der wascht sich grad. Wollen wir nicht stören. Er lässt sich schön grüßen. Und wer sind nachher Sie? Ich, wer ich bin? Ja, und warum kommen Sie aus dem Adam Bauern seiner Kammer? Ja, ich bin der Knecht vom Adam Bauern, ja. Ja, wir haben wegen die Kühe was besprechen müssen. Also, wenn mer's net anders wisset, kannt mer eich direkt für Brüder halten. Ja, ja, das haben schon viele gesagt. Ich mein, wir haben fast die gleiche Mutter gehabt. Also beinah. Ja, jede für sich natürlich, ja. Aber heißen tut's eich net gleich. Ja, aber fast. Also, da haben wir mal den Martin und ich bin der Martin, nein, der Der Mattl? Ja, genau, ja, genau. Und so gehst du in den Kuhstall? Oder bist am End auch Gewichtheber? Der Adam Bauer war ja mal einer, jetzt ist er ja leider sterbenskrank. Ja, jetzt bin nur noch ich da, der die Tradition aufrechterhält. Ja, hab's quasi von ihm geerbt. Ich komm grad vom Kirta. Ah, hast dich von ihm aufreißen lassen? Okay, Meinst, ich such mir meinen Zukünftigen auf dem Tanzboden? Was willst du nachher für einen? Auf keinen Fall einen Hallodri. Keinen, der einem das Blaue vom Himmel herlügt oder sonst welche Gschichtl verzählt. Einen Mann, vor dem jeder Respekt hat. Sogar ich und meine Kinder. Du hast Kinder? Na, jetzt noch nicht, aber später wer ich sicher welche haben. Ach so, ja, ja. Bist du schon verheiratet? Nein. Verlobt? Auch nicht. Verliebt? Ja, nein, na ja. Und ist die auch in dich verliebt? Nein, ich weiß nicht. Ich glaub nicht. Wieso nicht? Ja, so wie du ausschaust. Warum, wie schau ich denn aus? Anschichtig, ein Jungsel halt, aber mir geht's ja nix an, Gott sei Dank. Magst du auch einen Schnaps? Ich tät fei an deiner Stell mit fremdem Eigentum nicht so freigebig sein. Wieso? Na ja, dir geht es ja nicht, also. Der Bauer darf mit seinen Rheumatischen eh nix mehr trinken. Der ist noch froh, wenn wir ihm da das Gift zusammen trinken. Prost, Everl. Sag einmal, woher weißt denn du, dass ich Everl heiß? Wieso? Hast du dem vorhin grad gesagt? Kein Wort. Ja, woher? Was ist dann? Ja, richtig, der Bauer hat's gesagt, natürlich. Der Bauer, ja, der hat mir alles gesagt von dir. Dass du heut auf Besuch gekommen bist mit der Rosl und dass du ein recht liebes Madel bist. Ja, das hat er mir alles von dir gesagt. Jetzt hast gelogen. Wieso? Ich bin kein liebes Madel. Nicht? Gefällt dir, hä? Sag einmal, noch direkter geht's nicht, oder? Ja, so schiach bin ich auch wieder nicht. Auf Äußerlichkeiten geb ich nix. Ja, ich bin inwendig auch nicht schiach. Nimm dir ein Beispiel am Adam Bauern. Der Martin möcht vielleicht nicht der Schönste sein, aber er ist ein seelenvoller Mensch. Das bin ich auch. Geh weiter. Lass dir ein Puzzle geben. Gehst weg! So Keckheiten verbitt ich mir. Okay, jetzt sei halt nicht so nodig. Ein Puzzle kostet nix und mir machst du eine große Freude. Lass du deine Glubberl weg! Ich geh jetzt zum Martin, Vetter, da bin ich besser aufgehoben. Ah, der schlaft aber noch. Und der hat mir vorhin gesagt, dass wir ihn auf gar keinen Fall stören sollen. Meinetwegen. Dann mach ich halt erst noch einen Tee. Für meinen Schatz. Wart, die krieg ich schon noch. Ich bin im Kuhstall. So ein Saukerl. Aber von dir lass ich mich nicht rumkriegen. Die Gans. Hallo? Martin, Vetter, bist schon ausgeschlafen? Das ist schön. Bin gleich bei dir. Können wir ein bissel ratschen? Ja, das Reden, das strengt mich zu sehr an. Weißt, wer grad da gewesen ist? Aber wer denn? Der Mattl, dein Knecht, also das ist ja vielleicht einer. Also, wenn mer nicht wissen, dass ihr gar nicht verwandt seid, tät mer's direkt meinen. Ja, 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 der Bartl und ich, ja. Ja, unsere Mütter, die waren sich schon sehr gleich. Denk dir nur! Ein Busserl hätt er von mir haben wollen. Und, hast du ihm eins gegeben? Wo denkst denn hin, meinst, mir graust vor gar nix. Ach so. Direkt schlecht ist mir worden. Da hast du ja was mitgemacht. Ja, hat denn der keinen Anstand? Nie und nimmer tät ich so was fordern von dir. Dir tät ich's ja freiwillig geben. Ah, geh. Jetzt schon gleich geh. Das hätt ich jetzt nicht tun sollen. Wieso nicht? Weil, wo die Rosl nur bleibt. Ja, die wird sich halt amüsieren. Wahrscheinlich. So, jetzt aber genug. Schnaps! Ist Gift für dich, hat der Mattl gesagt. Und der muss ja wissen, der kennt dich besser wie ich. Ja, aber so ein Stamperl, das schadet mir doch nicht. Nein, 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 ich kann's mit meinem Gewissen nicht vereinbaren, wenn ich schuld dran war, dass du dich vergiftest. So, so. Dann gefällt dir also der Mattl gar nicht. Na, ganz und gar nicht. Und weißt a warum? Ja, wieso? Weil der Kerl nix, aber rein gar nix in der Birn hat. Kein Wunder, dass der nur oaschichtig is, so oaschichtig, wie der is. Weißt du, was mir an dir so gut gefällt? Was denn? Dass du krank bist. Ja, ganz wirklich, von mir aus bräuchtst gar nimmer gesund werden. Grad so hab ich mir meinen Zukünftigen immer vorgestellt. Net so an Kraftmeier. Hättst übrigens ruhig sagen können, dass das die Gewichter vom Martl sind. Ah, die vom Martl. Ja, ich will mit dem Zeigl nix mehr zum tun haben, gell? Mei, ganz krumm sind sie vom Fieber. Ja, und weh tun sie mir. Also, ein bissel lockern, was? Gell? Oh. Da. Und da. Ah, so. Ja, wunderbar. Ja. Ja, ich hab an Haufen gute Eigenschaften. Ja, wirklich? Bin ja a bravs, liebs Madl. Aha. Arbeitsam, ordnungsliebend. Ja, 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 ich weiß, ich weiß, ich weiß. Rechtschaffen, ehrlich und ich will ja net angeben, aber a recht hübsch Madl bin ich a. Sogar sehr hübsch. Schau mir mal von alle Seiten an. Wirst nix finden, was net passt. Ja, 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 da ist alles da. Ja. Und? Ja. Und schau dir meine Fußerl an. Was, die sind noch? Die passen doch, oder? Aha. Und Knie sind auch net spitzig. Da, schau her. Ja, ich schau gern, ich schau gern. Mit mir ist keiner ausgeschmiert. Nein, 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 du gefällst mir recht gut, du gefällst mir sogar narrisch gut. Du bist ein sauberes, appetitliches, recht hübsches Madl. Siehst das, Martin Vetter? Grad so wie meine liebe Tante. Die Roselmamm und du. Das ist so romantisch, dass ihr wieder zueinander gefunden habt nach so langer Zeit. Ihr seid vielleicht einmal ein Paar. Ja, ein Paar wie zwei ungleiche Socken. Da brauchst du dir keine Sorgen net machen. Bei der Rosel ist es so, was net passt, wird passend gemacht. Ja, das klingt ja beruhigend. Ja. Außerdem, die Rosel steht zu ihrem Wort. Ja, das ist ja hochlöblich, ja, ja. Um Gott. Ah, da ist er schon. Warum bist denn du einfach davon? Ich hab mir gedacht, schau ich mal nach dem Kranken, damit er schnell wieder auf die Füße kommt. Das ist schön. Und er ist auch schon wieder auf dem besten Weg, gell, Martin? Auf dem besten Weg, dass er Abreibung kriegt. Mei Wasch ganz durcheinander bringen. Und nach der Gans hat er bestimmt auch nicht geschaugt. Ich hab vorhin ein bissel aufgegossen. Das kann ja jeder sagen. Was seid's denn das für zwei? Ja, ist mir eh wurscht. Bah! Ja, was ist denn das für ein Saustall? Recht respektvoll sind se grad net, deine Deernsboten, ha? Du bist nachsichtig. Ja, heut und morgen haben sie eigentlich frei, die Ehehalten. Wundert mich eh, dass die Mina schon da ist. Weil sonst die Gans verbrennt. Ja, aber da kann dir ja das Everl ein bissel zur Hand gehen. Die Gans ist für dich natürlich gar nichts, Martin, gell? Du kriegst ein Supperl Schonkost. Bin gleich wieder da. Ein liebs Madl, das Everl, gell? Aha, ja, ja, ja. Du machst dir ja keine Vorstellung, wie brav die ist. Aha. Hörst du mich oder muss man lauter reden mit dir? Nein, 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 ich hör dich schon. Ich hab halt meine lichten Momente. Das ist gescheit. Ich hätt nämlich mit dir was zum Besprechen. So, so. Ja, es geht um die Hochzeit. Hoffentlich ist das nicht auch noch die Schwindsucht. Also, du wirst zwar überrascht sein, aber ich hab nachgedacht. So? Ja, über die Zukunft und das alles. Und ich denk, bei allem, wie man's hin und her und her und hinwenden mag, dass letztlich doch einen Sinn hat, dass ich zu dir hergekommen bin. Ja, weil jetzt können wir nämlich zwei Klappen mit einer Fliege schlagen. Ja. Schau, ich hab mir zwar gedacht, man kann sich noch ein bissel mehr Zeit lassen, aber bei genauerer Betrachtung und im Hinblick auf deine Hinfälligkeit bin ich zu der Überzeugung gekommen, dass wir lieber doch Nägel mit Köpfen machen sollten, und zwar schnell. Möglichst schnell. Genau. Weißt, der Altersunterschied ist zwar beträchtlich, aber mir werd himmelangst, weil in so einem jungen Hirn ja doch nur lauter dummes Zeug Platz hat. Und das kann ja nicht gesund sein auf die Dauer. Also hab ich mir gesagt, da hilft nur noch eins, nix wie unter die Haube. Ja, also was sagst? Du hättest dei Wart und Pfleg Und i war di ohne Gesichtsverlust los. Ja, dann san mer ja einer Meinung. Also bstelle mer's Aufgebot. Herzlichen Glückwunsch. Es haut mi ja direkt um vor Glück. Mei, des freit mi jetzt, dass du des aa so siehst. Weißt, i bin jetzt direkt erleichtert. Ich glaub, ich muss mich ein bissl ausruhen von dem Glück. Gans is erst in einer Stund fertig, sagt Minna. Red mer net allerweil dazwischen. Wo is dann der Martin, Vetter? Ja, den hat's grad a bissel aus die Latschen ghaut. Horch zu, Everl. Ich hab grad geredt mit dem Martin, Vetter, wegs dem Heiraten. Also ich hab mich entschlossen. Oder ich muss da was sagen. Ja, ich weiß schon, dass mer eigentlich zum Eberstaller seine Buam fahren wollten. Das war ein Riesenfehler, weil... Ja, Herrschaft, aber jetzt is halt so ausgemacht und Schluss. Und schließlich is der Adam Bauer einverstanden. Also lass mir mei Ruh jetzt. Aber ich muss die Wanner... Ja, eine Ehe is kein Kinderspiel und je eher du das verstehst, umso besser. Hauptsach, du hast am End, was du willst. Ich brauch jetzt a frische Luft. Weiber! Noch nicht so stürmisch, junge Dame. Ah, die gnädige Frau ist auch wieder da. Ganz genau. Hab ich mich überhaupt schon mal vorgestellt? Ich bin der Dambacher Vorreiter. Das wissen wir schon, aber deswegen bist du nicht da. Stimmt. Wo ist er? Wir waren ja noch nicht ganz fertig. Ich hab zwar kein Fei von nix, aber die Schneid lass ich mir deswegen noch lang nicht abkaufen. Wo ist er? Lass doch! Du hast das. Lass meine Kartoffeln in Ruhe! Mi beeindruckt des fei net, Schneckerl. Geh, du hast doch bloß auf mich gewartet. Da, schau dir das einmal an. Du, die Rosl, die will mich jetzt da und auf der Stell. Was soll ich denn tun? Du, und die Klaa möcht's mit irgend so einem Lormsieder verheiraten. Ja, was soll denn ich da machen? Ja, irgendwas. Hab ich auch schon dran gedacht. Mei is mir schlecht. Das ist schon mal eine gute Voraussetzung. Ich bin für lustige Natur gehabt, Hoferin. Ich lach oft und weiß nicht warum. Ja. Ja, das is freilich lustig. Du, sag einmal, bist du ein Freund vom Martin, Vetter? Und wie. Ja, dann weißt ja du, wer der früher so beieinander war. Meinst du, dass der wieder werd? Das glaub ich kaum. Wenn ich den einmal in der Reißen gehabt hab. Aber reden wir von was Interessantem. Ich bin eh der Fescher. Ja, und gesund und stark bist du auch, gell? Sehr stark. 200 Kilo mit einer Hand. Und zwar ohne Feifelix, bittschön. Nicht so wie der Adam Bauer. Wir sind doch nicht im Zirkus! Außerdem interessiert das die Kappelhoferin gar nicht. Ja, und wenn doch? Nein, das interessiert die nicht. Kreuzkrutze, das noch einmal. Ich sag dir was, Dick, wenn da einer immer das letzte Wort hat und du gehst erst dann, Bauer. Du, ich hab schon gut, wie ihr auftrat. Ich trat gleich wirklich auf. Also, weiter, weiter. Oder brauchst extra eine Einladung? Gar keine so schlechte Idee. Wie war's, Kappelhoferin? Ein Tänzchen in Ehren? Na ja, ein bissel amüsieren. Amüsieren kannst du in der Küche. Also, was ist? Ich zähl bis drei. Da, da, da. Oh. Ah. Oh. Wie du das machst. Respekt. Es nutzt nur nix. Da! Hä? Da läuft er, hast du gesehen? Wer? Der mit dem Feifelix. Oh, da muss ich. Schnell, schnell, schnell. Ja. Oh. Jetzt. Hallo! Hallo! Keine Angst! Ich drah das hin. Du kriegst Roselmann. Ich weiß jetzt gar nicht, was du eigentlich meinst. Ach, jetzt versteh dich doch nicht. Ich weiß genau, wo dich der Schuh druckt. Das kriegen wir schon. Also, wenn du das zusammenbringst, dann verschaff ich dir auch einen Mann. Okay, den, den ich mag, den verschaff ich mir schon selber. Also, soll ich oder soll ich nicht? Ja, du meinst also, sie und ich so direkt? Freilich. Ja mei, ich glaub, ich geh einmal schnell und schau nach unserm Kranken. Oh. Des is was mit die Mannsbilder. Du, Eva, ich hab mir überlegt, ich schau mir jetzt die Stumm da nochmal im Haus an, damit mir wissen, wo mir schlafen heut Nacht. Sag einmal, Roselmamm, wie gefällt dir eigentlich der Dambacher? Ich mein, der tät alles für die tun. Geh. Na, freilich, auf Händen tät er die tragen. Der Leitner dagegen, kann fei sei, dass der in mich verliebt is. Der Leitner? Geh. Woher möchtest du des jetzt wissen? Des gspürt ma halt. Du, des is fei der beste Freund vom Martin, gell? Net, dass da irgendwas verkehrt lauft. Wo soll denn da verkehrt laufen? Ja, weil des halt einfach alles schon ausgemacht is. Rosel, ich tät mir des sowieso noch einmal überlegen. Fangst jetzt schon wieder an, ha? Was redt denn so der Leitner? So dies und jenes. Ach so. Ja, fehlt ihm halt am End auch der rechte Schneid, gell? Welcher Mann hat schon einen Schneid? 20 Jahr hab ich daheim das Regiment geführt. Hab mich geplagt in der Mühl. Und der Mann, der war schön sanft und stad und allweil freundlich, hat zu allem Ja und Amen gesagt. Und ich hab ja doch alles auf meine Schultern gehabt. Na, ich sag dir, lieber schafft einer an und kommandiert umeinander, als wie dass du in eine Gummiwand neirennst. Genau. Dann hättst auch alles auf deine Schultern, kriegst aber wenigstens noch ein Watschen dafür. Geh, Rosel. Ja, mei, er darf mir schon mal sagen, dass ich ihm gefall oder so. Das war jetzt kein Malheur net. Und eifern muss er, ja. Das is ganz wichtig. Eifern muss er. Was is, hast die Gans aufgegessen? Da is die Minna als grad dabei. Macht da sonst keiner was? Also, und was du hingesetzt für Knödel? Ja, ich weiß net. Was heißt, ich weiß net? Sofort gehst naus und drehst die Knödel nei. Jetzt bald! Ja, was is jetzt? Und? Ich muss die noch genauer instruieren und präparieren, was der Rosel gefällt an einem Mann. Und was war das? Der kummt mir jetzt grad recht. Ja, mir net. Pass auf, wir treffen uns dann hinterm Haus beim Birnbaum. Da sieht das keiner. Das gibt's doch net. Der mit dem Pfeifrolex is nirgends aufzufinden. Ja, geht auch so. Is sonst auch gegangen. Ah, Everl, du, sag einmal, wo is denn die Kappelhoferin, doch net schon wieder weggefahren? Keine Angst. Wir übernachten ja heut da. Das is gscheit. Na komm ich schon noch mit ihr zusammen. Die Roselmamm tät dir gefallen, ha? Ja, kannst net leugnen. Ein saubers Weiberl. Aber net leicht zum Erobern. Na ja, das sagen se alle. Bei derer musst du's aber schon besonders gscheit und schlau anfangen, dass du's einfangst. Ja, gscheit bin ich und schlau kann ich auch sein. Also, wie muss er denn sein, den s' mögen tät, hä? An recht an sanften und recht an staden Mann mag s'. An sanften? An staden? Der ihrer in allem freie Hand lasst. Kein lautes Wort darf fallen, immer mild und sanft musst sei. So ein bissel wie eine Gummiwand, weißt? Ach so, ich mag's normalerweise lieber ein bissel kernig. Musst dich halt vor der Hochzeit recht verstehen. Kannst das, ha? Ich kann alles. Und was hat's noch gern? Sag's gleich. Komplimente vertragt's gar net. Net Gschimpftes kloppt nur. Es gelangt, wenn's bei der Arbeit fest zuglangen kann. Ja, aber ein bissel was Netts werd ma ja doch einmal sagen dürfen. Die Weiber hören's doch sonst auch gern, vor allem auf die Nacht. Um Gotts Willen, alles bloß net bei der Roselmamm. Hä? Und weißt, was du auf keinen Fall da darfst? Hä? Du darfst nie net eifersüchtig sein. Da wird's giftig. Auf keinen Fall eifersüchtig. Oh, Eckerl, das wird schwierig, weil das bin ich von Natur aus. Ja. Na ja, alles brauch ich ihr ja jetzt noch net sagen. Und was noch? Ach so. Ja, ja. Ja. Ich werd's probieren. Aber jetzt sag mir mal das eine, du, der Dings, der Adambauer, der is ja auch net grad schiach. Den nimmt's net, weil er ein rechter Strafgnar is, oder? Hab ich recht? Des glaubst. An Mo verhätscheln un wie a Kind aufpeppeln is direkt a Passion von ihr. Gut, dass ich des jetzt weiß. Da muss ich mich direkt umstellen. Es lohnt sich. Aber nach der Hochzeit werd's schauen, wenn ich mich dann entpupp. Ah, ja, die werd schauen. Du Rindviech. D'Mädel san glei fertig. Ja, freilich, weil ich die Arbeit mach. Wo is denn der Leitner? Der hat noch im Garten zu tun. Du, ich hab mit der Minna grad geredt, Stumm hat des Haus grad genug, aber sie san alle unpraktisch eingerichtet. Also hab mer ich gedenkt, ich schlaf heit. Des besprechen mer noch später. Der Dambacher möcht mit dir reden. Ich schau mal nach die Knädel. Ja. Die junge Dirndl. Ja, da haben's mir Eltern schon ein bissel schwerer, gell? Schon? Wie alt bist nachher du? Ja, so zwischen 31 und 52, im besten Mannesalter halt. Ja, gesund und stark bist, aa. Energisch und voller Schneid, gell? Aha, will sie mich schon fangen. Jetzt, Schlauheit, verlass mich net. Ah, das täuscht vielleicht ein bissel. Also ich darf mich von meinem Weiberl schon recht gern verhätscheln und aufpäppeln lassen. Ach so, drum Mannsbild wie du. Na freilich, aufs Äußerliche kommt's doch net an. Der Charakter ist die Hauptsach. Und ich bin ja von Natur aus ein rechter sanfter und stader Mensch. Du glaubst, dass mir tut jedes laute Wort weh. Was du net sagst. Du vertragst kein laut Wort. Na! Wenn ich einmal heirat, und ich hab jetzt ernste Absichten, dann such ich mir nur eine, die mir fest verspricht, dass sie kein scharfes Wort fallen lässt, sonst war's ja gleich aus. Was du net sagst. Ja, drum gefallst mir ja so gut, Kaffeehoferin, weil's du so tüchtig bist. Nein, nein, jetzt mal ohne Schmarrn und überflüssig schön tun. Gleich wieder zubeißen. Du darfst mich also gar net bewundern. Geh, Hauptsach, ein Weib macht sei Arbeit, wie's dabei ausschaut, das ist mir völlig wurscht. Die Weiber haben's aber gern, wenn man einer sagt, dass sie hübsch sind. Bloß die Blöden, eine Gscheite will ja sowas gar net hören. Und ich such mir nur eine Gscheite raus. Ach so. Wenn aber jetzt ein anderer kammet, der mir sagt, dass ich net zu die Greisligen gehör, warst dann gar net eifersüchtig? Ah, das Eva hat schon recht, das ganze Register zieht's auf. Eifersüchtig? Kenn ich ja gar net. Von mir aus kann das ganze Dorf in sie verliebt sein und sie kann mit einem jeden umeinander tun. Da zuck ich net einmal mit dem Ohrwaschel. Gut, dass ich das weiß. Freilich, wenn man auf jemand ernste Absichten hat, muss man doch wissen, wie man mit ihm dran ist. Ich schau mir an jeden schon genau an, bevor ich ernst mach. Da kannst du ganz beruhigt sein. Recht hast. Wenn man ein bissel Menschenkenntnis hat, dann merkt man gleich, wie man mit einem Menschen dran ist, gell? Der Leitner zum Beispiel, das war kein Mann für die. So, und warum net? Ja, der ist das gerade Gegenteil von mir. Blöd, schreit die ganze Zeit umeinander und sein Weib müsst nach ihm hupfen. Du, das ist kein Sanfter, das ist ein Braver. Glaubst? Ja, hast du vergessen, wie er dich vorhin angeblärt hat? Ich mein, den darfst du doch gar net nehmen. Das ist überhaupt eine eifersüchtige Natur. Woher weißt denn du das? Na, ich hab doch gesehen, wie verliebt er dich die ganze Zeit anschaut. Wenn der jetzt erst nur ausspricht, was er jetzt nur so mit die Augen sagt, dann hast du keine ruhige Minuten mehr. Da gangen's die ganze Zeit: Mei, hast du liebe Äugerl und schöne Handerl und süße Fußerl. Ich mein, so ein Mann, der darf dir bald zwider werden. Meinst? Na, sowieso. Siehst, Kappihoferin, wennst jetzt zum Beispiel mich nehmen darfst, na ist das bei mir genauso schön wie bei deinem ersten Mann. Soll das jetzt ein Heiratsantrag sein? Wennst nix dagegen hast. Ja, dann müssen wir das ja feiern auf dem Kircher. Geh nur grad weiter. Ja. Hast du's gehört? Möcht's gar net glauben. Beinahe hätt ich mich verroten. So ein Hallodri, wie der ihr um den Bart gegangen ist. Ja, was mach ich denn grad? Alles ist vorbei, bevor's überhaupt angefangen hat. Geh, reiß dich zusammen. Sei energisch, sei schneidig. Ja, du hast leicht reden. Ich bin ja so ein großer Lapp. Ich kann ja gar net energisch sein. Du musst dich halt verstellen. a guter Mensch bist. Und deshalb mag ich, dass grad du d' Roselmamm kriegst. Ja, Martin, Vetter, wie geht's dir denn? Hast gut geschlafen? Ja. Ja. Er braucht immer sein Schläferl. Ja, das is gut. Setzen wir uns ein bissel hin, gell? Tun wir ein bissel frisch machen. Die sin noch. Mach was, verlob di mit der Rosl, hol ihr die Stern vom Himmel. Aber tu was, ich möcht endlich aus dem Maschkara-Gewand rauskommen. Ja, nein. Wenn die Rosl di dann so sieht, dann lässt sie mich links liegen. Das kommt gar nicht in Frage. Du bleibst so, wie du bist. Bist vielleicht ein gscheiter Hund, das sag ich dir. So, jetzt tun wir ein bissel waschen, gell? Ja. Da. Und da. Ah, merkst, wie dir das gut tut? Wenn Krieg war, tät ich als Krankenschwester an der Front die Verletzten pflegen. Die bräuchten von mir aus gar nimmer gesund werden. Bis ans Lebensend tät ich so einen Mo pflegen. Besonders wenn's ihm so schlecht gang wie am Martin. Ja, er ist ganz dakommen. Ja. Und er wird wahrscheinlich, sehr wahrscheinlich noch recht lang in dem Zustand bleiben. Leider, leider. Der Martl, der Knecht, der kreislige Angeber, der braucht mir gar nimmer wiederkommen. Ja, nein, der Martl, der braucht gar nimmer kommen, ne? Den hab ich abgehängt. Der sucht jetzt erst einmal ein paar Runden. Hab ich irgendwas versäumt? Nein, nein, in ein paar Minuten gibt's Essen. Kommst grad zur rechten Zeit. Oder, Leitner? Ah, ja. Du, nochmal wegen unsere Schlafplätz. Jetzt pass einmal auf. Ihr mir denkt, s Everl schlaft mit Martin drüben in der Kammer und ich schlaf da. Nein, das geht nicht. Ja gut, dann schlaf halt ich mit dir in der Kammer und s Everl da herum. Ausgeschlossen! Du kannst nicht mit einem fremden Mannsbild zusammen im Zimmer schlafen. Was geht jetzt di das an, wenn ich fragen darf, ha? Mich? Ja, ach so, ja. Leitner, sei couragiert. Sag ihr was Schneidiges. Mach ihr halt einen Antrag. Ja, was soll ich denn sagen? Was dir einfällt, Hauptsach das Richtige. Da hab ich auch schon dran gedacht. Denk an dei Schneid. Und an Dambacher. Darf ich mal jetzt erfahren, um was das da geht? Und hab ich da grad Dambacher gehört? Ja, aber du musst dich schonen. Also, Dambacher. Ja, dann. Jetzt hab ich's. Also, s Everl schlaft da herin in der Stube. Ich schlaf drin beim Martin und den verfracht mer nauf in die Rumpelkammer. Ja, was schaut's mir jetzt so an? Der Leitner möcht dir was sagen, Roselmamm. Was denn? Auf geht's! Ah, sag einmal, spinnst du? Direkt fürchten kannt man sich vor dir, Roselmamm. Wie hast du am armen Leitner a solchen Magenschwinger geben können? Wegen so einem armseligen Busserl. Das war kein armseliges Busserl, meine Liebe, das war eine Attacke auf meine Unbescholtenheit. So ein unverschämter Kerl. Ich hätt gemeint, dir gefällt das, wenn ein Mann einen Schneid hat. Und in puncto Unbescholtenheit, ich weiß ja nicht, Roselmamm, dein Ruf in Ehren, aber... Was soll denn das heißen? Das heißt, dass du eine bist, die heut mit dem Dambacher auf den Kirta geht, morgen mit dem Adambauern zum Standesamt und noch dazu einen armen Leitner narrisch macht. Ich geh mit dem Adambauer nicht aufs Standesamt. Na, freilich gehst, du hast doch vorhin noch ganz groß geredet. Sag einmal, spinnst du? Was will ich mit so einem Invaliden? Ja, wenn's das du nicht weißt, du hast doch mit dem geredet und alles ausgemacht, dass geheiratet wird und so weiter. Und ich an von die depperten Eberstallerbuam heiraten muss. Sag mal, kann das sein, dass du da was falsch verstanden hast? Da gibt's nix zum falsch Verstehen. Der Martin hat du jeheiratet, was soll ich da falsch verstehn? Du Dummerl. Du heiratst den Martin. Und er is einverstanden. Das is schon lang ausgemacht, seit mindestens einer Stund. Ja, schau net so. Ausgemacht is ausgemacht. Kann er net noch en Motz topflegen. Das is net dei Ernst. Mein voller Ernst. Und der hat einfach so ja gesagt? Ja, blöd wär er sei und na sagen. Und was is jetzt mit dir und dem Leitner? Tja, was soll sei? Heiraten? Jetzt werd er mich nimmer mögen. Ah, geh. Wenn er die wirklich mag, macht ihm das Datscherl nix aus. Glaubst? Soll ich überhaupt noch mal heiraten, ha? Na freilich, wegen am Heiraten bist doch hergekommen. Nimmst jetzt halt anstatt vom Adambauern an Leitner. Ich war aber zu meinem Wort gestanden, gell? Du, wenn ich gewusst hätt, dass der so hinfällig is. Du, ich verkauf mein Haus, lass alles hint und steh vor einer ägyptischen Mumie. Was war eigentlich gewesen, wenn der Martin gar net krank war, wenn er zum Beispiel auf einmal ganz gesund war? Mei, was war gewesen? Ich war ja quasi im Wort gestanden. Aber die Frag stellt sich ja jetzt net. Wenn ich nur wissert, wer wirklich zu mir passt. Mei, der Dambacher hätt mir ja a Wasen gemacht. Ah, geh, der Leitner, der is um a paar Jahr älter wie du. Für den wirst immer die Junge bleiben. Was willst mit dem Dambacher? Der schaut am jeden Hack nach. Und mit de ganz Jungen hältst den Vergleich nimmer stand. Ja, gehör ich vielleicht schon zum alten Eisen? Ja, na, a bissel angerost bist halt. Ja, sag halt gleich, dass ich a alter Scherm bin. Ich geh jetzt ins Bett. Wenn was is, ich bin net da. Du, Minna. Was is? Du kennst doch an Adambauern recht gut, gell? Also, wenn sich der jetzt entscheiden müsst, ja, jetzt nur mal so als Gedankenspiel, für welchen tät er sich denn entscheiden? Für gar keine. Erstens, weil der Martin sich gar nie entscheiden kann. Zweitens, weil er himmlisch Angst vor die Weiberleit hat. Und drittens weiß ich jetzt grad net. Und viertens, dass mir ja keiner an die Gansrestl geht. Die gibt's morgen erst. Gibt's eine auf die Finger. Jetzt sind wir genauso gescheit wie vorher. Sag einmal, Roselmamm, is das dei Ernst gewesen mit Martin? Todernst. Pflegt einen Gesunden, halt er vielleicht noch a paar Jahr. Den Hallodri, weil nix anders is der nämlich. Die erbarmungswürdige Gestalt, a Hallodri, ha? Der fallt ja schon in sich zusammen, wenn ich ihn bloß anlach. Ich glaub, ich muss dir jetzt was sagen, Roselmamm. Magst ihn recht? Mit und ohne Wedam. Schon seit letztem Jahr, wo mer'n beim Preisstemmer gesehen haben. Dann is ja alles ganz einfach. Weißt was? Jetzt schlafen wir erst einmal drüber. Ich bin schon sakrisch mied und vor morgen passiert ja sowieso nix. Du Everl, weißt, wie das war mit der Eva im Paradies? Die hat am Adam auch einen Apfel hingehalten und bis der gespannt hat, dass er'n verleiht, war's zu spät. Gute Nacht, Dirndl. So a schöne Nacht. Schad, dass man die verschlafen muss. Und schon geht's an. Was tu ich bloß? Hast du mich jetzt aber erschreckt? Ich bin's bloß, der Martl, der Knecht. Ich hätt gemeint, du bist beim Kaibeziehen. Kaibeziehen? Ach so, ja, freilich, ja, genau. Na ja, die Kuh macht grad a Pause. Weil ich dich grad so zufällig antriff, hätt ich gedacht, wir könnten doch noch a paar Wörter miteinander reden, oder? Na, besser net, damit mer'n Adambauer net aufwecken, der Arme braucht seinen Schlaf. Ja. Holle, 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 holle. Ja, mir san die lustigen Oidsackl. Holla, wen hammer denn da? Ich bin der Franzl, ich bin der Knecht. Der Knecht? Ja, wo is se jetzt? Ich bin die Eva. Freut mich. Die Eva? Ja. Die mit dem Apfel, ja? Ja, da geh her, du. Ja, der Chef is aa da, habe die Ehre. Schau, dass du nauskommst. Ab zur Lisa. Die Lisa. Die Lisa is mir grad aa recht. Jetzt pass auf, Eva, mir sehn uns nachher später, gell? Ja, mir san die Lustigen. Welche Lisa? Ab! Hoi, zaker Bub! Hoi, hoi! Mein Gott. Ja, das war der Jungknecht. Ich bin der Großknecht. Mei, er sagt halt immer Chef zu mir. Der Bauer is natürlich der Bauer. Was mir grad so einfällt, hast du mit dem Bauern eigentlich über mich gesprochen? Über di mit dem Martin, Vetterl? Ja. Hat der Martin Vetter dir vielleicht was über mich verzählt? Ja. Was denn? Ja, mei, dass du halt a recht a liebs Madl bist, aber. Was aber? Na ja, dass du halt versprochen bist. Das stimmt. Und? Freust dich schon, hä? Was war, wenn ja? Das war schlecht. Weil dann hätt ich keine Chance mehr. Die hättst ja sowieso net. Okay. Ja, mei, du bist a Knecht. Wie willst denn du a Frau ernähren? Bloß weil du a bissel Gewicht heben tust, oder was? Na ja. Und außerdem bist vorher ganz schön überheblich gewesen. Nimm dir a Beispiel am Adam Bauern. Der hat so was net nötig. Und deswegen lassen mer's bei der Entscheidung von der Roselmamm und der Martin. Du meinst, der Martin und die Rosel? Ja, genau. Erst grad hat's mir's gesagt. Morgen geht's sogar schon zum Amt. Das is beschlossen und ich werd mit Sicherheit nix dagegen tun. Im Gegenteil. Ich freu mich schon. Dann wünsch ich dir halt viel Glück für deine Zukunft. Und wenn du glaubst, dass mir an dir was liegt, na hast dich getäuscht. Ja, und du, Everl. Ah, was? Die Mutigen gehört die Welt. Nee. Die Rosel is zwar a recht schlagfertige Person, aber bevor ich's dem Dambacher lass, steck ich lieber noch a Watschn nei. Wie hat der Martin gesagt? Mit so einer Verkleidung kann man von die Weiberleut alles haben. Und Busseln fallen dabei auch noch ab. Also schlau heit verlass ich mich net. So. Musst du die Rosel heut noch überzeugen, sonst bestellt sie das Aufgebot mit dem Martin. Und der Schlaumeier, der is feig, dass er ihr reinen Wein einschenkt. Da is wer. Hoppla. Keiner da. Besser hätt ich's gar net erwischen können. Mich einfach so stehen lassen auf dem Kieler. Aber da hast dich bringt, Rosel. Der Dambacher is zwar dumm, aber bleed is er net. Aber gut, wenn's du einen Invaliden willst, bittschön. Kannst haben. Das gehört zu meinen leichtesten Übungen. Du kommst mir nimmer aus. Eva! Sag mal, hörst du mich? Weißt du, was grad passiert ist? Ja, mir hat ganz was Gruseliges getraumt und andauernd hör ich irgendwas. Das stimmt. Geh, unheimlich is da herin. Mir kommt's eher recht heimlich vor. Kimm, ich sitz mi an dei Bett. Weißt, was grad passiert is? Ob der Martin weiß, dass da herin spukt? Ich glaub, bei dem spukt's sowieso. So gruselt wie heit hat's mi fei noch nie. Wissen. Ja, Rosl, jetzt pack ich di. Jetzt geht's aber an. Ja, eam schun ergoh. Der Martin. Und mir verzählt er, dass er von der Rosl nix will. Oh, mir scheint, es kimmt wer. Der Martin is schun weg. Is der mit zur Rosl nei? Was will denn der da drin? War ja gar nix. Wo bloß Everl steckt, des hat doch geheißen, sie schlaft da in der Stub. Mit dir is ja heit gar nimmer zum Reden. Ich hol dir en Schnaps. Na schlafst besser, gell? Eva! Eva. Martin, Vetter, ich hätt gemeint, du schlafst schon. Mir geht's so schlecht. Ja, dann sitz di nur schnell hin, gell? Ja. So. Stimmt. Steht sehr schlecht um dich. Ja, sag ich doch, oder? Ein Apfel am Tag macht dich gleich gesund und stark. Mach di nur lustig über en kranken Mann, der Verständnis braucht. Wärme und Liebe. Ja, ja, wir alle brauchen Wärme und Liebe und Licht und Wahrheit. Everl, ich muss dir ein Geständnis machen, aber wenn ich nur wüsst, wie du drauf reagierst. Das muss ja was Furchtbares sein. Hast was gestohlen? Na. Dann kann's nicht so schlimm sein. Ich tät dir nur eine Lüge und einen Betrug nicht verzeihen, sonst alles. Ein kleiner Schwindel auch nicht? Na. Notlüg? Gar keine. Zu Notlügen greifen nur feige Menschen und feig bist ja nicht, oder? Feig? Ich? Na. Na, feig is er nicht. Eva, mir is der ganze Schlaf vergangen und ich hab ganz en blöden Kopf seit dem depperten Traum. Da steckt ja halt dein Zukünftiger drin, gell? Mei, ich weiß ja auch nicht, was ich hab. Schau mal ein bissel zum Fenster naus. Die frische Luft wird dir gut tun. Mei, du bist allweil so besorgt um mich. Bist überhaupt ein recht ein bravs Madel. Du wirst deim Mann einmal recht viel Freud machen. Das glaub ich nicht. Zumindest im Moment nicht. Schau, da kommt Musik. Die waren aber auch schon einmal nüchterner. Ja, schön. Aber ich schlaf jetzt heut Nacht da in deinem Bett und du schlafst drüben, gell? Jetzt auf da drüben, der Besoffene. Ist das nicht der Dambacher? Wo? Wo denn? Da drüben hockt einer, siehst du? Nein, ich sieh niemand. Da drüben. Okay, das ist ja bloß ein Buschen, der im Wind wackelt. Mei, ich bin schon ganz nervös. Weißt was, ich leg mich da jetzt hin und du bleibst bei mir, ja, bis ich eingeschlafen bin, gell? Ja, schlaf nur da, gell? Ja. So. Na, halt, aber nicht ohne mein Kartel. Mei, hast du mich jetzt erschreckt. Du, weil's du grad da bist. Ja, was denn? Ja, geh her, zieh dich ein bissel zu mir aufs Bett. Das geht schon. Komm, noch bissel, bissel und setzen. Gut. Also, ich wollt dir noch was sagen. Ja, ich wollt dir noch sagen, wie dankbar, dass ich da eigentlich bin. Ja, mei, ich wollt ja unbedingt heiraten, weißt, ich wollt halt einfach aa mal e starke Schulter zum Anlohnen haben. Es is doch nix Verwerfliches, oder? Wenn e starke Frau mal schwach sein möcht. Du, darf ich mich e bissel anlohnen? Ich war grad so schwach. Ah, tut des gut. Weißt, aa wenn du so schwächelst und in denkbar schlechter Verfassung bist. Mich freut's einfach unbandig, dass ich jetzt da bin bei dir und dir mei Allerwichtigstes anvertrau. Gute Nacht. Weißt, mir macht's ja nix aus, wenn's Everl heit Nacht glei bei dir bleibt. Mei, gehört's ja eh schon zusammen, ihr zwei. Wie meinst denn jetzt das? So, und du gehst jetzt halt aa ins Bett. Ich hab schon alles vorbereitet. Schlaf gut, morgen haben wir einen langen Tag. Ja, na. Gute Nacht. Martin, Vetter? Ja, Martin, was tust denn du da? Traust dir net, ha? Ich hab doch schon alles in die Wege geleitet. Deiner Zukunft steht nix mehr entgegen. Aber na, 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 du warst bei mir, ausgemacht ist ausgemacht. Ja, ich. Gut, dass du das erwähnst. Jetzt, wo das mit dem Everl erledigt ist, wollt ich dich aa um was bitten. Ja, obst ein gutes Wort für mich eilen kannst beim Leitner. Mei, du und dei Husten, bist eh schon ganz heiser. Morgen geb ich dir mal ein paar von meine Sympathiemittel. Na, die gibt dir lieber das Everl. Aber wie gesagt, ich gehör ja aa schon irgendwie zum alten Eisen und da tät der Leitner viel besser zu mir, also ich tät viel besser zum Leitner. Herrschaft, mit einem Wort, ich tät ihn gern heiraten. Ist das schlimm? Ja, gibt's ja sowas auch? Ja, sag ja, schon mal. Wo lauft denn hin? Hab ich was verkehrt gemacht? Leitner, das läuft ja wunderbar. In ein paar Minuten bist du am Ziel deiner Träume. Aber was hast denn? Aber es ist fortgelaufen. Einfach fort ist. Ja, die kommt schon wieder. Nein, das ist genauso wie damals. Da hätt ich sie auch schon mal beinahe im Arm gehabt und auf einmal war sie weg. Auf und davon. Auf und davon wolltest du, ha? Aber ich hab dich grad noch erwischt, dass du jetzt halt auch so feig bist, ha? Hast wieder schlecht geträumt? Oha! Ich spinn! Was ist denn das für ein Krach? Jeder mal ein Nachbar oder sein Bruder. Ja, sieh ich jetzt dreifach oder bin ich ganz damisch? Die schauen ja alle same aus. Das dern's. Fragt sich nur, wer wer ist. Ja, sag nix. Ich glaub's eh net. Und ich schon gleich da. Ganz zum Schweigen von mir. Die haben ja alle mei Wasch an. Schnauze! Kann das sein, dass da irgendwer seinen Spaß mit uns treibt, seinen niederträchtigen, ha? Und uns für dumm verkaufen möcht? Mei, halten! Alle schaut's gleich aus. Ganz dakemm schauen's drein. Warum wohl, Roselmamm? Was meinst du? Ich tät zu gern wissen, wer sich hinter welcher Maschke da verbirgt. Ich auch. Weil wenn ich den erwisch, der das letzte Gansstückel gefressen hat, dann fliegen Fetzen. Ich will nix hören. Was war, wenn's was dern? Was, wo man's erkennt? Gewicht heben. Das blöde Gstell vom Martin, da kenn ich allweil. Ja, genau, das schauen wir uns an. Gewichter haben wir ja genug. Also, wer fangt an? Na, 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 das war ja unsportlich. Wenn, dann wollen wir schon daran, wer wer ist. Lass dei Klump an, Schneckerl. Also, wenn schon, dann fang ich an. Ja, wenn schon, dann ich, weil du Zwetschgenmandal stemmst ja nicht einmal ein Meißel. Sag einmal, weißt du eigentlich, mit wem dass du redst? Ja, ha? Du! Trommelwirbel! Das ist der Martin, wie er lebt und lebt. Lebende Legende! 100 Kilo in einer Hand! Zufrieden, ha? Kannst des aa? Respekt. Und jetzt kommt der Stärkste von alle. Ja, zumindest kennt er sich bei den Weibern am besten aus. Entschuldigung, des bin dann wenn schon ich. Ich hab schon so viel Weiber gehabt, da traumen die bloß davon. Woher möchtest du das wissen, hä? Pass einmal auf, ein anständiges Mannsbild hat mindestens doppelt so viel Weiber gehabt, wie er alt ist. Ich bin 46, mal zwei, der wird langen, oder? Dann müsste ich ja 76 gehabt haben. Und ich war grad ein halbes Jahr alt. Und wenn man 200 gehabt hat, ist man dann gleich 100 Jahre alt, hä? Mindestens. Da war ich ja 400 Jahre alt. Da ist sie jetzt. Pass auf, du Luder. Sag einmal! Hey, nicht schon wieder! Franzl! Franzl, runter damit! Wo ist sie jetzt schon wieder? Darfst mer nehmen, wenn ich gesund und stark wär? Geh, sei statt. Ich hab dich von Anfang an durchschaut. So, jetzt da. Geh her, schöne Frau, jetzt gehörst mir. Nix da, schau, dass du weiterkommst. Bin ich fix gleich, Donnerwetter. Lass du die Klumpert von meinem Weib. Hast gesehen? Für die kämpf ich sogar im Löwenkäfig. Ja, mein starker Michi, geh nur grad her und schmus mich nieder! Ja, mei, is des alles schön. Aha! Gut, Hansi! Mir geht's grad recht. Rein da! Wir haben was zum Feiern! Jetzt reißt euch einmal zusammen, bis besoffen im Angescheiden ist. Ich bin so froh, dass ich endlich aus dem Maschkara-Gewand heraus bin. Glücklich werden wir sein. Ja, wie Adam und Eva im Paradies.